Menschen sind in Tränen ausgebrochen, Menschen haben für sich beten. Wir sind etwa über 20 Häuser sind wir zum Kaffee, zum Tee eingeladen worden, auf dem Balkon. Hallo, mein Name ist Beat Baumann von Every Home for Christ, Christus für alle Schweiz. Ich möchte euch kurz berichten, wir hatten einen Einsatz gehabt, jetzt im Juni 2015 mit einer Gruppe von Amerika, ein Team von den USA, 26 Leute sind zu uns gekommen und auch Freiwillige in der Schweiz haben geholfen, einfach das Evangelium in die Häuser zu bringen, aber auf der Straße haben wir evangelisiert, wir waren sogar an der Gay Pride in Sion, haben oben Homosexuellen von der Liebe Gottes weitergegeben. Was mich besonders hat angesprochen ist, dass es eigentlich sehr einfach ist, erneut wieder mal zu sehen, wie einfach dass es ist, Menschen anzusprechen auf den Glauben. Wir sind von Haus zu Haus gegangen und haben gemerkt, es gibt sehr, sehr viele offene Leute. In einem Dorf zum Beispiel gibt es ein paar, die sind verschlossen, die wollen gar nichts hören, aber gerade das Haus nebenan ist jemand total berührt. Menschen sind in Tränen ausgebrochen, Menschen haben für sich beten. Wir sind etwa über 20 Häuser sind wir zum Kaffee, zum Tee eingeladen worden, auf dem Balkon. Es hat Gespräche gegeben, bis zu einer Dreiviertelstunde, tiefe Gespräche über den Glauben, Fragen. Wir haben Menschen angetroffen, die Krebs hatten, die wir für sie beten konnten. Auch jemand, der das Kind verloren hat und der sehr berührt ist worden, dass wir sie ansprechen konnten. Als Gesprächseinstieg haben wir mit einem Schokistängeli angefangen und dann gesagt, schau, wir machen Spiele, wir sind verschiedene Gruppen und die, die am Schluss das originellste Geschenk eingetauscht hat, hat gewonnen. Und nachher ist das Schokistängeli manchmal ist zu einer Wurst geworden oder es ist zu einem Wein geworden oder zu Pasta oder jemand hat nach ein paar Tausch und Aushalt einen Spiegel können eintauschen. Man sieht hier, ein ganzer Spiegel ist gegeben worden und das war so der Gesprächseinstieg gewesen. Natürlich auch toll, mit diesen Teams so unterwegs zu sein. Und nachher haben wir nach dem gefragt, können wir für euch beten, gibt es ein Anliegen? Und ganz viele Leute haben gesagt, ja, sehr gerne könnt ihr für etwas beten. Und dann haben wir auch Jesus.ch Print weitergegeben, haben nachher auch Gespräche über den Glauben und man merkt, es ist so viel Gutes passiert. Auch Leute, die wir jetzt noch mal nachgehen können. Und ich möchte euch einfach herzlich einladen, um mal mit uns mitzukommen oder selber so einen Einsatz zu machen. Unter adoptieren.ch könnt ihr euer Quartier oder eure Straße adoptieren und nachher einfach auch mal so einen Einsatz machen, weil gemeinsam können wir die ganze Schweiz erreichen, wenn möglichst viele Christen mitmachen. Und gerade Haus zu Haus hat seinen Charme. Man weiss nachher, wo die Leute sind, man kann nachher wieder zu Besuch gehen, man kann Beziehungen aufbauen. Wir haben ja, wo wir regelmässig das machen, das ganze Jahr, gibt es Orte, wo wir immer wieder mal zu Besuch gehen und nachher entstehen gute Beziehungen. Darum ganz herzliche Einladung, seid dabei und Gottes Segen. Reaching out.